Damit wir den Leuten, die sich hier nicht so auskennen, zeigen können, genau, auch die da hinten, wie schön das hier durchs Stadion hallt, wie toll unsere Akustik ist und dass wir selbst mit so wenig Leuten im Gegensatz zu den 25.000 richtig schön viel Lärm machen können. Seid ihr alle bereit dafür? Hier, ja, wir machen nur schreien einmal dreimal richtig laut, hey. Also er war jetzt der Einzige, der bereit war, der Rest nicht so, deswegen frage ich nochmal nach. Seid ihr alle bereit? Ja, Hände nach vorne und jetzt alle richtig schnurr, richtig laut.